Haben Sie nach Birnbuschwurzeln, Vater Dreihorn? Soll ich Ihnen vielleicht dabei helfen? Glaubst du, deine kleinen Ärmchen können das besser machen als mein Horn? Ha, das glaubst du doch wohl selber nicht. Meine Arme sind nicht klein. Vater Dreihorn hat gesagt, meine Arme sind klein. Kann sein. Aber Hände sind handlicher als Hörner, wenn du mich fragst. Pass auf! Für einige Dinge mögen Hörner gut sein, aber nicht für alle Dinge. Ja, ich bin dran. Sieht aus, als hätte mein Papsi recht. Deine kleinen Ärmchen sind für nichts zu gebrauchen, Chomper. Oh doch, das sind sie. Ich zeig's dir. Uns liegt ein wunderschöner neuer Tag. Vor uns liegt ein wunderschöner neuer Tag. Und die helle Scheibe leuchtet weit. Die helle Scheibe leuchtet weit. Kommt und spielt mit mir. Abenteuer entdeckt man hier. Oh. Und immer finden nach Hause wir. In einem Land vor unserer Zeit. Vor unserer Zeit. Ich weiß nicht, was Erdschütteln verursacht, aber deine kleinen, dünnen Ärmchen garantiert nicht. Meine Arme sind nicht klein und dünn. Kommt, sehen wir nach, ob jemand verletzt ist. Erdschütteln gar nicht so schlimmlich. Nur ein paar Steinen und Bäumen umgefallen. Ich bin nur froh, dass niemand von uns verletzt ist. Das bin ich, ja, das bin ich. Hey, seht euch das an. Die Wasserstelle ist voller gar nichts. Hier ist auch kein Wasser. Nein, nein, nein. Kein Wunder, dass der Teich leer ist. Das schnelle Wasser ist auch nicht mehr da. Also, wenn ihr mich fragt, ich würde sagen, das Erdschütteln hat das gemacht. Dass der kleine Teich ausgetrocknet ist, das ist schlecht für uns alle. Bitte, Freunde, beruhigt euch. Was? Oh je, oh je. Es gab Zeiten, da war alles Wasser ausgetrocknet. Hinter dem kleinen Teich haben wir noch andere Wasserstellen. Das ist zwar etwas mühseliger für uns, aber wir schaffen das schon, Freunde. Darf ich etwas sagen, Großvater? Selbstverständlich, Littlefoot. Sag nur, was du auf dem Herzen hast. Erst gab es das Erdschütteln und dann trocknete der kleine Teich aus. Vielleicht hat das Erdschütteln das Wasser verschwinden lassen. Das Wasser ist weg. Was spielt das für eine Rolle? Naja, wenn das Wasser durch das Erdschütteln verschwunden ist, dann können wir vielleicht etwas tun, damit es wieder zurückkommt. Aber vielleicht auch nicht. Wenn du groß bist, lernst du den Unterschied zwischen den Dingen, die man ändern kann, und den Dingen, die man hinnehmen muss. Das ist ja gesagt. Ja. Tja, alle hier scheinen dir zuzustimmen, Vater Dreihorn. Fürs Erste müssen wir also mit dem Wasser auskommen, was wir noch haben. Und
denkt daran, ihr dürft kein Wasser verschwenden. Es ist wichtig, dass wir alle zusammenhalten. Ich finde, wir sollten etwas unternehmen. Und was? Wir können nachsehen, wo das schnelle Wasser hingeflossen ist und gucken, ob wir was tun können. Na, was meint ihr? Find ich gut. Japp, japp, japp. Ja, mir auch. Ich komm mit. Mit meinen nicht zu kleinen Armen. Das schnelle Wasser muss ja von irgendwo her kommen. Ich denke, wir sollten nachsehen, wo dieses irgendwo ist. Also schön, gehen wir es an. Ist das komisch, hier zu laufen, wo doch hier sonst das schnelle Wasser fließt? Oh ja, oh ja. Hey, helft mir, Freunde. Hey. Halt durch, Dagi. Hier, halt dich an mir fest. Deine Arme sind zu kurz. Warte, ich helf dir raus. Littlefoot. Und danke für den Versuch, Chomper. Ach, darum ist hier kein Wasser. Die Steine und Bäume blockieren seinen Weg. Meinst du, die Steine und Bäume sind durch das Erdschütteln dahin gekommen? Jep. Wir müssen sie beiseite räumen, dann fließt das schnelle Wasser auch wieder. Kinderleicht, Freunde. Wir reißen den Wall einfach ein. Naja, ich weiß nicht, Zera. Wir wissen doch nicht, wie tief das Wasser ist. Ich bin doch ein Schwimmer. Ich kann untertauchen und mal nachsehen. Gute Idee, Ducky. Aber sei vorsichtig. Hey, was ist das schwimmende Ding da, das nicht Ducky ist? Oh nein, das vielleicht ein scharfzahniges, schwimmendes Scharfzahn? Ich weiß es nicht. Wir müssen Ducky warnen. Er ist immer näher. Ducky, komm wieder raus, schnell. Das Lachen kenne ich doch. Das ist Mo! Hallo, meine Schlammbrüder! Du hast uns erschreckt, Mo! Entschuldigung! Mo hat sich beeilt, um Hallo zu sagen. Mo wurde unser Freund, als das große Tal überflutet war. Mo, das ist Chomper. Und das ist Ruby. Hallöchen. Hallo, Mo. Hallo. Jeder Freund von Littlefoot ist ein Schlammbruder von mir. Wie kommst du vom großen Wasser hierher, Mo? Mo hat neues Landwasser gesehen und gehofft, es würde ihn zu seinen Matschbrüdern führen. Also ist Mo losgeschwommen und hat euch gefunden. Oh je, Mini. Das schnelle Wasser hat den ganzen Weg vom großen Wasser zurückgelegt. Großes, großes Wasser, das ist das große, große Wasser. Es ist dunkel, tief und unheimlich, sehr ängstlich und gefährlich. Und manches ist ganz gruselig im großen Wasser. Mo schwimmt gerne herum, überall, ganz, ganz tief. Ziemlich, ziemlich tief. Da hat Mo Dinge gesehen. Ja, sogar den schwimmenden Scharfzahn. Oh, die schwimmende Scharfzahn. Das große, große Wasser. Das ist das große, große.
Zeit waren wir mal da. Und trafen Mo, wie wunderbar. Das schnelle Wasser kommt von da. Das große Wasser. Das große Wasser. Mo und Schlammbrüder treffen sich wieder hier zu jeder Zeit. Aber weißt du, eigentlich gehört das ganze viele Wasser ins große Tal. Oh ja, oh ja. Ja, du hast recht, Ducky. Über unser Wiedersehen hätte ich das beinahe vergessen. Wenn Littlefoots Läuferfreunde Wasser brauchen, hilft Mo. Siehst du diesen großen Wall da? Er hält das schnelle Wasser zurück. Ja, aber wenn wir ihn zerschmettern, dann husch, fließt das große Wasser wieder ins große Tal. Husch. Das mag Mo nicht. Mo hat recht. Wenn das ganze Wasser auf einmal abfließt, dann ist er im großen Tal gefangen. So wie viele andere großes Wasserschwimmer. Und was wollen wir jetzt machen? Wir müssen nur so viel Geröll wegräumen, dass das Wasser langsam weiterfließt. Dann hat Mo genug Zeit, um zum großen Wasser zurückzuschwimmen. Littlefoot ist klug. Sind deine kleinen Arme bereit zuzupacken, Chomper? Ja, das sind sie. Kommt jetzt der letzte Stein. Spiky, ich brauche deine Hilfe. Willst du denn nicht meine Hilfe? Chomper, ich glaube, das ist keine Aufgabe für dich. Ich weiß schon, ich weiß. Meine Arme sind viel zu klein. Na schön. Los, komm, Chomper. Versuchen wir es gemeinsam. Littlefoot braucht jemanden, der stark ist, genauso wie ich. Los, komm, wir schaffen das. Oh, Chomper! Mo, hilf! Ich auch! So lange. Chomper hat sich in den Schlingpflanzen verfangen. Zeig mir, wo Chomper ist. Ja, mir auch. Komm schon! Chomper! Chomper, du in Ordnung? Mir geht's bestens. Ich bin nur nass. Ich glaube, ich war doch keine sehr große Hilfe. Sag doch nicht sowas. Ruh dich erst mal aus, bis du dich besser fühlst.
Wasser gestorben. Das ist nicht gut. Und wir haben uns solche Mühe gegeben. Na und? Dann räumen wir die Steine eben wieder weg. Dann fallen neue Steine runter und nehmen den Platz der weggeräumten Steine ein. Dann war alles umsonst. Nein, Matschbrüder sind klug. Euch wird was einfallen. Spike, das ist der falsche Zeitpunkt, um zu trinken. Nein, Spikey möchte uns was zeigen. Da läuft Wasser aus dem Baumstamm raus. Na und? Oh, ich verstehe, Spikey. Oh ja, oh ja, oh ja. Das will Spikey uns sagen. Das Wasser, das aus dem Baumstamm tropft, kommt von der anderen Seite. Wir können den Baumstamm dazu benutzen, damit das Wasser langsam fließt. Aber das ist doch viel zu langsam. Das Wasser tröpfelt ja bloß. Ich glaube, im Baumstamm ist ein Stein, der das Wasser blockiert. Kommst du da ran, Ruby? Der einzige Weg, das herauszufinden, ist, es zu versuchen. Du kommst daran, Ruby. Deine Arme sind die längsten. Du schaffst das schon. Hey, Ruby. Ich sehe den Stein, der das Wasser blockiert. Ich sehe ihn auch. Meine Arme sind zu kurz. Ich komme nicht an ihn ran. Aber von hier aus müsste es gehen. Das könnte ich schaffen, wenn ich da durchkommen würde. Aber das Loch ist zu klein. Mein Arm passt da nicht rein. Aber vielleicht passt mein Arm rein. Wir müssen von hier weg, Freunde. Nicht, dass uns noch etwas passiert. Moment noch. Ich glaube, ich komme da ran. Ich bin dran. Komm schon. Du hast es geschafft! Es geklappt! Es geklappt! Wuhu! Das ist ja ganz wunderbar! Ohne dich hätten wir das nie hinbekommen, Chomper. Was soll ich sagen? Dann sind ja deine kleinen Arme doch zu was Nütze. Gut gemacht, Chomper. Das Wasser fließt ab. Mo muss gehen. Du hast recht, Mo. Wir müssen auch gehen. Wir werden dich vermissen. Sei nicht traurig, Littlefoot. Vergiss nicht, wir hatten heute sehr viel Spaß. Erinnere dich, erinnere dich. Wir waren heute sehr fröhlich. Das war ein wirklich schöner Tag. Ein Tag, wie ihn wohl jeder mag. Super fröhlich waren wir. Und so etwas vergisst man nie. Bist du vielleicht mal trauriglich? Dann bleibt nur eins. Erinnere dich. Erinnere dich, ich erinnere mich. Bis bald, Schlammbrüder. Mach's gut, Mo. Danke für deine Hilfe. Hoffentlich sehen wir uns bald wieder. Das hoffe ich auch. Vergesst mich nicht. Ihr seid immer meine Schlammbrüder. Macht's gut. Wiedersehen. Mach's gut, Mo. Man hat dich kennengelernt zu haben. Wir sollten jetzt auch nach Hause gehen. Los, kommt.
Heute haben wir allen Grund zum Feiern, Freunde. Das schnelle Wasser ist zurückgekehrt. Und das haben wir unserem Nachwuchs zu verdanken. Ohne Chomper hätte das nie geklappt. Ohne seine kleinen Ärmchen hätten wir das niemals hinbekommen. Die Kleinen haben uns allen damit sehr geholfen. Wir können sehr viel von ihnen lernen. Ja! Ja! Naja, es ist so, wie ich immer sage. Wenn du willst, dass die Dinge besser werden, dann musst du was dafür tun. Doch mal da vorn. Das soll die Abkürzung sein? Ich weiß, was eine Abkürzung ist, wenn ich sie sehe. Sarah? Ich bin nicht sicher, ob das wirklich eine Abkürzung ist. Eine steinstarke Abkürzung. Naja, ich hatte recht. Hey, sieh doch mal. Ich glaube, diese Herde kenne ich. Ja, ich auch. Das ist Ellie. Ellie ist wieder zurück. Wir müssen zu ihr hin. Ich wünschte, wir hätten eine Abkürzung. Vor uns liegt ein wunderschöner neuer Tag. Vor uns liegt ein wunderschöner neuer Tag. Und die helle Scheibe leuchtet weit. Die helle Scheibe leuchtet weit. Kommt und spielt mit mir. Abenteuer erlebt man hier. Oh, und immer finden nach Hause wir. In einem Land vor unserer Zeit. Vor unserer Zeit. Super, dass du wieder zurück bist. Hey, ich hab dich so vermisst. Ich hab dich auch vermisst, Ellie. Wir haben uns lange nicht gesehen. Oh ja. Und, wie geht's dir? Hast du viel erlebt? Wollen wir Fangen spielen oder Wasserspritzen an einer Wasserstelle? Oder vielleicht verstecken? Egal, was du willst, wir spielen es. Stimmt's, Littlefoot? Ja, genau. Los, komm! Ellie! Was ist denn, Ellie? Komm schon! Hey, Ellie! Eigentlich habe ich einen neuen Freund, mit dem ich spiele. Das geht klar. Der kann auch mitkommen. Ich glaube nicht, dass Red das will. Er will nicht mit uns spielen? Wer ist dieser Red überhaupt? Ich bin Red. Na und? Ich bin Zera und das ist Littlefoot. Wir sind Ellies alte Freunde. Sag's ihnen. Red ist ein mutiger Dino. Aber er spielt nicht mit Kindern, die er nicht kennt. Das klingt aber nicht sehr mutig. Oh. Ach, was du nicht sagst, Lilliput. Mein Name ist Littlefoot.
Na und? Ich bin Red, der tapfere Retter, der Held der Herde, der Schafzahnangsteinjager. Der Held der Herde? Der Schafzahnangsteinjager? Die Schafzähne, die wir gesehen haben, haben nicht mal Angst vor Feuersteinen, Erdrütteln oder rauchenden Bergen. Geschweige denn vor kleinen Langhälsen. Aber vor mir schon. Erzähl ihnen alles von deinen Abenteuern, Red. Während ihr an Muttis Schwanzzipfel hängt und im großen Tal in Sicherheit seid, bin ich im geheimnisvollen Jenseits und beschütze meine Herde. Bleibt zurück! Red der Retter macht das schon! Die hatten Angst vor diesen fliegenden Steinen. Ein anderes Mal war die Herde auf der Flucht. Bringt euch in Sicherheit! Ich lasse nicht zu, dass sie euch etwas tun! Das war echt knapp. Wer es glaubt, wird selig. Wenn's doch stimmt. Ich hab auch mal mit meinem Schwanz einen steilen Steinhang gebaut, über den die Schafzähne nicht rüberklettern konnten. Heute gibt's kein Fressen für euch. Jetzt seid ihr in Sicherheit. Wir können weitergehen. Tja. Sowas habt ihr bestimmt noch nicht gehört. Ich glaube, wir haben genug gehört. Das waren doch nur Geschichten. Warst du denn dabei, als diese Dinge passiert sind, Ellie? Nein. Das war, bevor unsere Herden sich vereinigten. Und du glaubst wirklich, dass er einen Steinhang mit seinem Schwanz gebaut hat? Während er von Schafzähnen angegriffen wurde? Oh... Also, der Steinhang war eigentlich schon fast fertig, aber den Rest habe ich allein gebaut. Seht ihr? Er hat ihn fertig gebaut. Ein Steinhang? Das ist ziemlich schwer zu glauben. Ihr seid doch nur neidisch, weil ihr keine Steine mit eurem Schwanz rollen könnt. Los, kommt, Sera. Ich glaube, wir sind nicht mutig genug, um mit Ellie zu spielen. Wollen wir Rettung spielen? Von mir aus. Ich fasse es einfach nicht, dass Ellie ihm diese frechen Lügengeschichten abkauft. Wir waren ihre Freunde. Das ist nicht fein. Er kann nicht ihr Freund sein. Wie gemein. Alles ist nur frei erfunden. Und ich glaub ihm kein Wort. Er will mutig sein, jagt Schafzähnen Angst ein. Kann nicht sein, er fällt vor Furcht in den Modderdreck. Seinen Schwanz, den klemmt er ein und rennt weg. Was er erzählt, das stimmt doch alles nicht. Das ist doch klar, aber wie beweisen wir, dass er lügt sie. Und dann hat er gesagt, er hätte einen Steinhang mit seinem Schwanz gebaut. Oh, Red mutig. Mich will ihn treffen. Nein, Petri. Red denkt sich Geschichten aus und Ellie glaubt, sie wären wahr. Ellie hält ihn für tapfer und mutig. Aber das ist er nicht. Das macht mich so wütend. Ja, ich bin auch sauer. Tja, je länger ihr wütend seid, desto weniger glücklich seid ihr. Also, was wir tun? Keine Ahnung, Petri. Aber irgendwie müssen wir Ellie die Wahrheit beweisen. Genau.
kann dir ja Ellie noch mal sagen, dass Red sich diese Geschichten nur ausdenkt. Gut und schön, aber wenn sie dir wieder nicht glaubt? Was, wenn Red dich mit Schwanzschlägen haut? Wir müssen Ellie zeigen, dass Red nicht so tapfer ist, wie er behauptet. Ja, ich würde gern mal sehen, was Red macht, wenn ein richtiger Schafzahn auftaucht. Wartet mal. Was ist, wenn wir dafür sorgen, dass er einem richtigen Schafzahn gegenübersteht? Was? Du willst einen echten Schafzahn in unser großes Tal bringen? Ich weiß nicht, ob dieser Plan wirklich ein guter Plan ist. Für meinen Plan will ich einen Schafzahn benutzen, der schon lange hier ist. Schafzahn hier in großes Tal? Ja, er ist genau unter uns. Du meinst mich? Aber Chomper ist nett. Das ist er, das ist er. Wir wissen, dass Chomper nett ist, aber das weiß man nicht, wenn man nicht weiß, wie nett er ist. Und Ellie und Red sind Chomper bisher noch nicht begegnet. Richtig. Und so wird die Sache ablaufen. Chomper jagt uns und tut so, als ob er ein furchteinflößender Schafzahn wäre. Dann läuft Littlefoot zu Red und sagt, du musst uns vor dem Schafzahn retten. Wenn Red dann ängstlich wegläuft, wird Ellie sehen, dass er nur geflunkert hat. Seht ihr? Wenn wir es richtig anstellen, wird es funktionieren. Ich kann sehr gut ängstlich schreien. Japp, japp, japp. Oh, ich auch sehr gut in ängstlich sein. Ich weiß nicht, ob wir das machen sollten. Komm schon, Littlefoot. Das ist ein steinstarker Plan. Was kann denn da schon schiefgehen? Tja, was hältst du davon, Chomper? Ich glaube, das wird mir Spaß machen. Na ja, solange niemand verletzt wird. Hier wird niemand verletzt. Wir tun doch nur so, als ob es gefährlich ist. Also dann tue ich jetzt mal einfach so, als ob ich meine Freunde aufessen möchte. Freunde zum Essen. Ich tue, als würde ich Freunde essen. Der Schafzahn will Dreihornfilet und Littlefoot Gelee. Das ist sicher lustig, wenn der knabbert dich am Zahn. Doch das ist etwas, das gar nicht geht. Gute Freunde essen. Freunde zum Essen. Wer will denn schon Freunde essen? Wer steht schon auf Spiken als Beak und Entenbiskuit? Vielleicht ist Red ja der Hit. Igitt! Du weißt, du hast nie mehr Glück. Hast du Freunde zum Essen? Das kannst du vergessen. Freunde essen. Meine Freunde zum Essen. Und Littlefoot, was sagst du jetzt? Ja, das könnte Ellie zeigen, dass Red gar nicht so mutig ist. Also schön, packen wir es an. Bereit? Und los! So geht das nicht. Ihr müsst tun, als ob ihr Angst habt. Und du musst furchteinflößend klingen, klar? Jetzt seid doch mal ernst, Freunde. Nochmal von vorn. Ah, eher hungrig, mir angstig klingt. Und ich bin noch viel ängstlicher, Rara. Hilfe! Jemand muss uns vor ihm retten. Perfekt. So, und jetzt kommt dein Auftritt, Littlefoot. Los! Oh nein!
Versuchen wir es noch einmal von vorn. Ah! Er hungrig, mir angstecklich. Und ich bin noch viel ängstlicherer. Wir brauchen Hilfe, jemand muss uns retten. Komm, Red, hilf mir, sie zu retten. Perfekt, und jetzt wird's ernst. Zeigen wir Ellie, wie Red wirklich ist. Los, komm, spielen wir Rettung. Schon wieder? Wollen wir nicht lieber Fangen spielen oder Verstecken? Hä? Oder im Wasser rumplanschen? Wir spielen Rettung. Los, ruf um Hilfe. Du klingst irgendwie anders. Das war ich auch nicht. Das war jemand, der wirklich Hilfe braucht. Schnell, rette ihn, Red! Hilfe! Ah! Er hungrig, mir angstiglich. Und ich bin noch viel ängstlicher. Jap, jap. Wir brauchen Hilfe. Jemand muss uns retten. Wer verfolgt euch? Wer hat Hunger? Na, der da! Schaufzahn! Worauf wartest du noch, Red? Mach schon! Rette uns! Los, Red! Wir müssen sie retten! Rettet euch doch selber! Ich verschwinde! Was ist hier los? Wir wollten dir zeigen, dass Red gar nicht so mutig ist, wie er immer behauptet. Das Ganze war nur ein Spiel. Aber der Schafzahn, wo kommt der her? Oh, entschuldige, Ellie. Das ist Champa. Hi, Ellie. Ich wollte dir keine Angst einjagen. Ihr seid mit einem Schafzahn befreundet? Oh, jap, jap, jap. Champa und Ruby leben in den geheimen Höhlen. Naja, das ist eine lange Geschichte. Und eine Sache ist sicher, wir haben keine Angst, mit Champa zu spielen. Na, was meinst du? Willst du mit uns spielen? Ja, natürlich. Ich glaube, Red ist doch nicht so mutig, wie er immer behauptet. Wo ist er eigentlich hingerannt? Der. Wir müssen den gefährlichen Schafzahn aus dem großen Tal verjagen! Auf ihn! Wir müssen Champa retten! Aber wir können die Herde nicht stoppen. Oh nein, nein, nein. Wir müssen es versuchen. Flieg hoch und halt Ausschau, wo sie hinlaufen. Oh, oh. Da, er rennt weg. So, jetzt haben wir ihn. Schnappt ihn euch! Nah bei die große Steinwand. Gut, dann nichts wie hin.
Schafzahn? Davon habe ich ja noch nie gehört. Ein Schafzahn? Das er ist ein Schafzahn. Wen interessiert, ob er spricht? Der muss ja weg. Uns bleibt nichts anderes übrig. Älteste! Warte! Jumper ist unser Freund. Er lebt hier. Er könnte nie jemandem wehtun. Aber er hat euch doch gejagt. Ihr habt um Hilfe gerufen. Sie wollten mir nur zeigen, dass Reds Geschichten bloß Märchen sind. Was soll denn das bedeuten? Er hat erzählt, dass er seine Herde vor vielen Schafzähnen gerettet hat, bevor wir ihn getroffen haben. Oh. Red, komm mal her. Oh. Ja? Hast du diesen Kindern etwa Flunkergeschichten erzählt? Ist schon gut, Red. Ja, das hab ich. Tut mir leid. Hört mal, das ist eine ernste Angelegenheit. Seht ihr, was passiert, wenn ihr euch gegenseitig reinlegt? Ja. Ist schon klar. Für euch war das vielleicht ein Scherz, aber ein Schafzahnangriff ist alles andere als lustig. Es tut uns allen wirklich sehr leid, Älteste. Und was dich betrifft... Ja? Ich weiß nicht, wie du so viele Freunde hier im großen Tal finden konntest. Aber es ist eine gute Sache. Langhälse, mir nach! Jetzt können wir spielen. Ja, das können wir, Japp-Japp. Mir nicht, wenn wir Fangen spielen. Also, ich bin fix und fertig. Hey, Red. Wollen wir Fangen spielen? Aber alle meine Abenteuer waren doch erfunden. Das heißt nicht, dass wir nicht neue Abenteuer erleben können. Na komm schon, Red. Worauf wartest du noch? Oh, ihr seid wirklich die Schärfsten. Alles klar, Spikey. Du bist dran. Heute der Tag! Endlich ist ihm gekommen! Ja! Petri ist ja völlig aus dem Häuschen. Wo fliegt er denn hin? Kann mir vielleicht mal jemand sagen, wo wir hingehen? Oh nein! Halt durch, Petri! Wir kommen! Vor uns liegt ein wunderschöner neuer Tag. Vor uns liegt ein wunderschöner neuer Tag. Und die helle Scheibe leuchtet weit. Kommt und spielt mit mir. Abenteuer lebt man hier. Oh. Und immer finden nach Hause wir. In einem Land vor unserer Zeit. Vor unserer Zeit.
alles in Ordnung? Nein, hier alles verwüstet. Na und? Wieso ist das so schlimm? Du wohl vergessen. Heute große helle Scheibe Dankfest. Ach das. Ist es etwa schon wieder so weit? Ganz tolle Zeit. Muss aufräumen. Wisst ihr, eigentlich weiß ich gar nichts über dieses große helle Scheibe-Dankfest. Du nicht weißt? Sie nicht weißt? Also ich kenne das auch nicht. Ich werde euch alles erzählen, was ihr wissen müsst. Geht schnell zurück zu euren Schlafplätzen, bevor Petri euch den ganzen Tag schuften lässt. Muss schuften. Große helle Scheibe braucht Dankfest, weil sie viele Tage so lang und schön gescheint hat. Alles klar, Petri. Du kannst deine Zeit ja mit diesem Fest verplempern, aber ich gehe schön zurück zu meinem warmen Schlafplatz. Zera, richtig. Mir braucht Hilfe. Für große Fest muss alles blitzeblitzeblank sein. Gehört zu dem Fest noch mehr als aufzuräumen und sauber zu machen? Oh ja. Wir pflücken viele leckere Früchten für alle und feiern ein rauschendes Fest. Das ist ein Haufen Arbeit, aber das ist es allemal wert. Jap, jap, jap. Außerdem, alle denkt darüber nach, was sie in die warme Zeit gelernt haben. Also Mia hat das gelernt. Ich weiß nur, was ich gelernt habe. Pass auf! Ich kann hüpfen wie ein Springelinger. Nachher, wir alle zusammen haben riesengroßen Spaß. Aber erst, wir müssen kräftig aufräumen. Ich glaube, das große helle Scheibe-Dankfest wird mir sehr gefallen. Alle zusammen! Schiebe! Uns braucht Hilfe! Na schön, na schön. Aber nur den einen Baumstamm. Ach, mein Schlafplätzchen wird immer kälter und kälter. Da wird große helle Scheibe froh sein. Und wieso? Große helle Scheibe sieht fest. Wenn gut, dann auch scheint, wenn kalte Zeit kommt, dann nicht ganz so kalt. Die große helle Scheibe beobachtet uns? Ja, helle Scheibe beobachtet immer. Das ist doch gar nicht wahr. Und wenn der großen hellen Scheibe unser Fest nicht gefällt, heißt das, es wird dann ganz dunkel und eklig? Zumindest denkt Petri das, aber das stimmt überhaupt nicht. Das ist doch nur eine Geschichte. Hab ich recht, Littlefoot? Hä? Naja, ich weiß nicht. Ich finde es schön, ein Fest zu feiern, wenn man für etwas dankbar ist. Vielleicht ist das für euch Spaß, also für mich ist das nichts weiter als ein Haufen Arbeit ohne besonderen Grund. Sind wir jetzt mit dem Baum fertig? Mir nicht fertig. Mir schieben Baum zu schnelles Wasser für große helle Scheibe. Na dann los! Packen wir es auf! Ja, ja, ja. Schön, dass ihr heute schon so früh bei der Arbeit seid. Wir haben heute noch eine Menge zu tun. Aber ganz bestimmt nicht alle. Ein perfekter Tag für ein Fest, nicht wahr? Ja, das kann man wohl sagen. Stimmt was nicht, Zera? Warum kümmert sich ein Erwachsener wie Sie um die große helle Scheibe? Es ist nichts falsch daran, dankbar zu sein, Zera. Mir sehr dankbar. Ja, klar. Ich bin dankbar, dass ich mit der schweren Baumstammschlepperei fertig bin. Ich muss lernen, was ich in der letzten warmen Zeit gelernt habe. Ich weiß, was ich gelernt habe. Jap, jap, jap. Was immer Ducky auch gelernt hat, es ist unter Wasser.
Sie kann ganz schön tief runtertauchen. Vielleicht versucht sie, unter Wasser Grünzeug für das Fest zu finden. Es gibt unter Wasser grünes Futter? Ja, aber um es zu kriegen, muss man lange seinen Atem anhalten. Luftblasen! Hurra! Das geschafft! Ich habe ganz, ganz viel geübt seit dem letzten große helle Scheibe-Dankfest. Ja, das hab ich, ja, das hab ich. Das war ganz schön beeindruckend, Ducky. Also ich habe mehr gelernt als ihr alle zusammen. Ich habe gelernt, Was du gelernt, Terra, sag uns und große helle Scheibe auch. Ach, vergesst es. Was sollen wir vergessen? Vergesst einfach alles. Ich hab die Nase voll von eurer großen hellen Scheibe. Wieso denn? Magst du die helle Scheibe etwa nicht? Na klar mag ich sie. Ich finde nur nicht, dass wir ein Dankbarkeitsfest dafür feiern müssen, dass sie da ist. Was kommt als nächstes? Muss ich den Bäumen und Felsen auch dafür dankbar sein, dass sie da sind? Na ja, wenn du möchtest. Japp, japp, japp. Ich möchte aber nicht. Klar, die große helle Scheibe ist nur sowas wie ein Ball am Himmel. Sie kommt und geht und macht, dass es warm wird, so wie immer. Das muss man nicht extra feiern. Ich finde, jeder hat ein Recht auf seine Meinung über das Dankfest für die große helle Scheibe, Zera. Dann verplempert doch euren Tag, wenn ihr wollt. Ich werde euch jedenfalls nicht helfen und ich werde auch nicht mitfeiern. Klingt, als würdest du das nicht für einen guten Morgen halten. Wo sind denn Tria und Tricia? Oh, die sind unterwegs. Wegen diesem große helle Scheibe-Festquatsch. Ach, du hältst das auch für Quatsch, Papsi? Das glaube ich nämlich auch. Natürlich tust du das. Du bist ein Dreihorn, so wie ich. Nur was du siehst, das kann auch sein. Alles andere ist nur Schein. Ein Baum, ein Stein, ein Stein. Was man nicht sieht, kann auch nicht sein. Das, was es gibt, ist das, was man sieht. Das andere ist doch verrückt. Weil es das nicht gibt. Überhaupt nicht gibt. Die Welt ist flach aus gutem Grund. Der Himmel über uns ist rund. Und während wir hier unten stehen, ist die helle Scheibe am Drehen. Das, was es gibt, was es wirklich gibt, ist das, was man sieht. Nur das, was man sieht. Alles andere ist verrückt. Ist total verrückt. Weil es nur das gibt, was man wirklich sieht, was auch geschieht. Ich glaube, Spikey weiß, was er zu machen hat. Japp, japp, japp. Das sehr gut, Spikey. Und was machst du? Kannst du mir sagen, was er vorhat? Ach, jeder wird von dem Baumteil bei unserem Fest begeistert sein. Japp, japp, japp. Immer langsam mit den jungen Dinos. Ich glaube, helle Scheibe, sehr stolz auf dich. Alles klar, dann wollen wir uns mal wieder an die Arbeit machen. Aber Littlefoot, hast du inzwischen gar nichts gelernt? Ob ich irgendwas gelernt habe? Klar habe ich das. Passt mal auf. Hey, du klingst ja wie Spike. Und ich bin beinahe so stark wie er.
Naja, aber auch nur beinahe. Hier, wir feiern unser eigenes Fest, während die anderen sich mit diesem große helle Scheibe-Unsinn beschäftigen. Hallo Tapsi, hallo Zera. Oh, ist das für die Feierlichkeit? Nein, das ist nur für uns. Was soll denn das heißen? Weißt du, ich glaube, dieser ganze Feierlichkeitsquatsch ist völliger Unsinn. Aber alle anderen im großen Tal sind da ganz anderer Meinung. Hm. Meine Zera nicht. Richtig, Zera? Genau, Papsi. Tricia und ich hatten jedenfalls viel Spaß. Wir haben den anderen beim Aufräumen geholfen und Tricia hat ihr erstes süßes Baumteil gefunden. Hörst du mir überhaupt zu? Hm? Was? Oh, selbstverständlich höre ich dir zu. Ihr seid damit beschäftigt, für etwas dankbar zu sein, für das man gar nicht dankbar sein muss. Na schön, falls du deine Meinung änderst, Tricia und ich sammeln jetzt ein paar süße Wurzeln für die Feierlichkeit. Nein, danke. Ich bleib lieber hier bei meinem Papsi. Papsi, glaubst du, dass Tria und Tricia verrückt sind? Nein, natürlich nicht. Du machst dir viel zu viele Gedanken. Was nicht sein kann, das kann auch nicht sein. Und jetzt ist. Oh, vielleicht habe ich gelernt, dass die schlecht schmeckenden Baumteile auch gut schmecken können. Oh. Nein, das habe ich noch nicht gelernt. Keine Sorge nicht, Ruby. Die große helle Scheibe, sehr geduldig. Papsi? Was ist denn schon wieder? Weißt du noch, wie Tria mich und meine Freunde zum Matschepampe-Pool geführt hat? Ja, und? Zuerst wollte ich da nicht reingehen, aber als ich dann drin war, da war's irgendwie toll. Hm? Naja, jetzt bereiten meine Freunde alles für die große Feier vor und... Wäre es denn wirklich so schlimm, wenn wir ihnen dabei helfen? Ich meine, nur ein kleines bisschen. Von mir aus. Wir können ja mal zu ihnen rüberschlendern und sehen, wie sie ohne uns zurechtgekommen sind. Dankeschön, Papsi. Jetzt sieht es hier schon viel hübscherer aus. Japp, japp, japp. Japp. Jetzt ist alles für die große Feier vorbereitet. Hey, gehört das da oben etwa auch zur Feier? Also mir glaubt nicht. Was war denn das? Ein Feuerfelsen. Schnell, Zera! Oh nein! Wir müssen das Feuer löschen, bevor es sich ausbreitet! Littlefoot, ist große helle Scheibe böse? Nein, Petri. Wir kennen doch alle den rauchenden Berg. Und manchmal spuckt er eben Feuer. Das heißt nicht, dass die große helle Scheibe böse ist. Das heißt nur, dass wir dieses Feuer allein bekämpfen müssen, solange keine Hilfe eintrifft. Spikey, du gräbst, wie du vorhin schon mal gegraben hast. Chomper, mit deinen Füßen schleuderst du dann die Erde in das Feuer. Alles klar! Geklappt. Jetzt müssen wir nur noch einen Weg finden, um Wasser raufzuschütten. Wie wär's denn mit nassen Baumsternen? Das könnte klappen. Oh,
Ich glaube, ich kann jetzt besser rennen, als ich vorher rennen konnte. Das heißt, dann ist Rennen das, was ich jetzt besser kann. Jawohl. Mir wusste, sie findet heraus. Ducky, du holst jetzt alle nassen Baumsterne aus dem Wasser. Das mache ich. Ja, das mache ich. Und Petri, ich möchte, dass du diese nassen Baumsterne nimmst, über das Feuer fliegst und sie darüber fallen lässt. Was? Über Feuer fliegen? Hey, du kannst das. Für die große, helle Scheibe. Na gut. Für große, helle Scheibe. Was machst du denn hier, hä? Ich helfe euch! Schnell! Das Feuer ist noch nicht gelöscht! Vater Dreihorn, Sie sind auch hier? Natürlich bin ich hier. Ich bin hier, um euch zu helfen. Wir brauchen noch mehr nasse Baumsterne. Ich werfe sie dann ins Feuer. Noch mehr Baumsterne! Große Fest kaputt gemacht. Das Feuer frisst unser Essen, sodass wir es nicht mehr essen können. Wir brauchen mehr Hilfe. Die bekommen wir gerade. Seht doch mal. Gefrorenes Himmelswasser. Oh, das ist wunderschön. Seht doch, das Feuer geht aus. Das tut es, ja, das tut es. Gefrorene Himmelswasser rettet große, helle Scheibe Dankfest. Noch ist das Feuer nicht ganz aus, Petri. Das wird es auch nicht, wenn wir nur Löcher in die Luft starren. An die Arbeit. Genau, Papsi. Scheibe, ganz wunderschön. Ja, das ist sie wirklich. Vielleicht habe ich gelernt, dass es gut ist, etwas zu feiern. Jedenfalls ab und zu. Du hast recht, Sarah. Das ist gar nicht so schlecht, nicht wahr? Ich weiß, dass du nicht viel von Feierlichkeiten hältst, Tapsi. Aber ich bin froh, dass du hier bist. Ich auch. Tja, und ich erst. Oh,
wirklich froh, dass alle hier sind. Ich ganz doll glücklich, alle Freunde bei mir sind. Die große helle Scheibe scheint ganz tief in mich drin. Heute feiern wir das helle Scheibe-Dankfest. Wir haben geschuftet, das war ganz schön schwer. Alle sind da, die Freunde und Familien. Das wird ein Spaß, das ist doch ganz klar. Wir sind sehr glücklich, dass wir hier zusammen sind. Die große helle Scheibe scheint ganz tief in uns drin. Wir sind sehr glücklich, dass wir hier zusammen sind.